Iklama, ebotomi. Rok uts kinik. Ja, bald mehr, jetzt haben wir den Schürhaken. Mit dem machen wir mal den Spalt größer. Wo ist er nicht? Ja, gut. Brauche einen besonderen Schlüssel. Eine Krake, die brauch ich dreimal. Aber ich tät mal sagen, da hängen wir fest, oder? Das heißt, zurück ins Glück. Pass mal auf mit dem Schürhaken. Jetzt haben wir dafür eine Ölkanne, oder? Für was brauch ich die? Eine Ölkanne. Die könnt ich vielleicht, Moment. Da herunten, ha? Geht das? Wow, da schau her. Ein bissel Öl, der Rest ist weg. Ja, um Gottes Willen. Was soll denn das sein? Alter, was tu ich? Er sagt zu mir, 5 und 3 ergibt 8. Logisch, oder? Verstehe. Da möchte er wahrscheinlich 3. Ja, pass mal auf. Das geht von 1 bis 6, gell? Das heißt, da brauch ich einen Einser. Und da einen Zweier. Weg das. Und dann, pass auf, machen wir da herum. Oder vielleicht das da. Das muss 14 ergeben, also die zwei Sachen. Und die zwei Sachen müssen 15 ergeben. Das geht von 1 bis 10, gell? Oder weiter? Das ist 9, gell? Die römische 9. Und das ist die römische 10. Oh Gott. Was, 5 und 10 ergibt 15. Klar, oder? Jetzt haben wir da 5. Dann brauchen wir da 9. Weg das. Allerdings wird's jetzt komplizierter, die Männer. Und zwar müssen die Sachen wahrscheinlich übereinstimmen, ha? Von 1 bis 10 geht's da. Oh Gott, das schaff ich nie. Ja, pass auf, ich brauch erstmal 14. Da brauchen wir 14. Ja, pass auf, da haben wir 12. So, wenn ich da 4 mach, hab ich 14. Jetzt muss ich aber da. Ja, pass auf, das stimmt schon. 4. Die 4 stimmen, gell? Ja, pass auf, 8 noch. Weg das. War halb so tragisch. Jetzt haben wir da einen Keil, gell? Oder das ist nicht mehr. Ein Keil. Ja, pass auf, diesen Keil hau ich da rein. Wie ein Wahnsinniger. Moment. Und der Holzhammer. Ja, da meine Axt. Geil. Jetzt lauf ich amok. Aber für was brauch ich die Axt? Was sagt er? Eine leere Ölkanne. Da brauch ich einen Schlüssel. War da irgendwas? Net, oder? Das war grad eine Information, tät ich sagen. Hey, wart einmal. Weg das. Ein gezielter Schlag und die Kette ist weg. Ja, was ist denn das da, ha? Ein Hotel. Das Hotel des Grauens, und da geht's obi. Da ist was vergraben, oh Gott. Möcht er wahrscheinlich eine Schaufel. Eine Flaschenbürste. Verstopft. Ja, du wurscht, oder? Hau die Fenster ei. Allerdings hab ich nix zum Eihauen, gell? Ja, was soll denn das sein? Die Kombination, die haben wir nicht. Eine Sicherung. Die durchgebrannt. Das heißt, ich brauch eine neue Sicherung. Da geht's aussi. Da geht's obi. Ich geh mal da hinten. Was sagt der? Verschlossen. Ja gut, das heißt, ab in den Keller. Beziehungsweise in den Kanal. Es ist zu dunkel. Ah, wart einmal. Die haben wir schon. Oh Gott, die Lampen geht nicht. Jetzt brauch ich erstmal eine Sicherung. Ja gut, da können wir nicht weiter. Dafür brauchen wir erstmal diese Sicherung. So, mal zum Graben. Ein Reiniger. Mit der Bürsten. Das hätt mich schon gewundert, gell? Wie komm ich da rein? Also ich persönlich tät das Fenster eihauen. Aber nicht er. Die Flaschenbürste. Was tu ich mit der? Ventilrad. Das muss ich allerdings noch finden, gell? Scheiße. Ja, pass mal auf. Mir fehlt noch der Schlüssel, gell? Mit dem Reiniger. Oh Gott, mir fehlt noch mehr. Ich brauch ja noch diese Kurbel. Hey, wart einmal. Hätt ja sein können, dass er improvisieren mag, gell? Ja, pass auf, da draußen haben wir nix mehr, tät ich sagen. Das bedeutet, mir ist irgendwas entgangen, gell? Da war mal nix mehr. Ja gut. Gehen wir zurück, gell? Ich rätsel mir einen. Ja, scheiße. Irgendwas is mir entgangen. Aber was? Wahrscheinlich da heraus, ha? Jetzt schauen wir mal. Ich schau noch mal da in die. Da möcht er einen besonderen Schlüssel. Und den hammer noch net. Da kemmer net uffie, gell? Die Klammer, die krieg ich net uff. Die Klammer des Verderbens. Von innen abgeschlossen. Na gut. Ah, da schau her. Wart einmal. Und da hammer eine Sicherung schon. Geil. Sauberes Regenwasser. Moment. Nemmer mit, gell? Oder net? Moment. Vielleicht der Reiniger. Ja, net. Ja, pass auf. Jetzt hammer diese Sicherung. Und die pflanzen mer da hinten rein. Und? Oh. Der Flipperkasten hat Saft. Oh Gott, ich seh schon. Ein Rätsel. Aber mir fehlen da zwei so Walzen, gell? Was möcht er? Das Boot flicken. Warum? Ja, was is denn das da? Unter den Schlamm. Moment. Sidolin. Weg das. Das hilft gegen alles. Mit Hilfe einer Bürste entfernen. Sag mal, bist du wahnsinnig? Ich hab keine Bürste. Oh, da pass mir auf. Jetzt brauch ich einen Gürtel. Ein Gürtel. Oder Galgen. Eine Harmonika. Zeigt dir die Oma. Eine Krone. Es muss net immer ein Gegenstand sein, gell? Es kann auch aufgemalt sein oder so. Eine Krone, die seh ich net. Ah, das waren die Gürtel. Na gut. Da, die Krone. Oh, Scheiße. Wer braucht die Krone? Der Froschkönig. Dann brauchen wir ein Herz, und zwar dreimal. Ja gut, die haben wir. Ein Schweißbrenner. Oh. Da is er. Oder net? Ein Schweißbrenner. Da is er. Das is doch eine Lötlampe, oder? Pass auf, eine Puppe. Oh Gott, schön. Morbide. Jetzt haben wir die Puppe erhängt. Da, der Gürtel. Der Gehängte. Dann brauchen mer noch ein Pferd. Da is das Pferd. Eine Sonne, dreimal. Und dann brauchen mer noch eine Languste. Was zur Hölle ist eine Languste? Oh Gott. Was ist eine Languste? Das da. Ach so. Da, wir haben eine Lötlampe, beziehungsweise einen Schweißbrenner.